Viele Engagements folgten, kleine und große, auch Kabarett. Besonders erinnere ich mich an Kathi Kobus. Kathi Kobus hatte den alten Simpel in der Türkenstraße. Ich trat dort auf und sang Berliner Lieder von Walter Kollo. Und fast täglich saß in der Ecke mit Zigarette und einem Rotwein Erich Kästner, der sich das anhörte und schrieb. Das war für mich ein ungeheuer Anreiz, Kabarett zu machen. Es folgten leider nicht so große Angebote, denn ich hatte immer auch ein Auge auf ein schönes Privatleben. Und so konnte ich mein Schauspielwunsch und mein Privatleben gut miteinander kombinieren.